60 Jahre Perry Roden A Lyric Travue Träumst du von fremden Welten? Ahnst du, der Zukunft macht? Lässt Fantasie du gelten? Bei Tag und in der Nacht? Vor 60 Jahren ist geschehen, was heute noch Welten lebt. Abenteuer, sie entstehen und solche, die noch nie erlebt. Per Aspera Ad Astra Das war der neue Ruf und wir alle sagten Ja zu dem, was man da schuf. Perry Rom, unser Mann im All und auf der Welt Verheißungsvoll, der neue Klang Er war der neue Held Und er ist es heute noch Er forscht, er eint und er entdeckt Schüttelt ab, der Erne Joch weiß, was in Menschen alles steckt Das ist das größte Abenteuer in des Universums Weiten Alles Leben ist uns teuer Und Fantasie, sie soll uns leiten Und er ist es die Und dann in der Welt Musik Musik